Musik Viel da rasch Die ersten 8 Schritte Wir gehen nach vorn mit rechts, links, rechts und die linke Fußspitze zur Seite. Ein Point. Dann gehen wir wieder zurück, links, rechts, links und ein Point mit rechts zur Seite. Diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Den rechten Fuß vor den linken setzen, mit dem linken Fuß ein Point. Wir setzen den linken Fuß nach vorn und machen mit dem rechten Fuß ein Point zur Seite. Jetzt folgt ein Rock vorwärts mit rechts. Den rechten Fuß nach vorn, Gewicht wechseln. Und wenn wir das Gewicht zurücknehmen, machen wir gleich eine Viertelrechtsdrehung. Setzen den rechten Fuß zur Seite und den linken Fuß mit einem Step neben den rechten. Diese 8 Schritte noch einmal. Das war der Ausgangspunkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Ein Seitrockcross mit links beginnt. Den linken Fuß zur Seite, das Gewicht wechseln wieder zurück. Und gleich den linken Fuß über den rechten kreuzen. Ein Schritt halt. Ein Rockingshare mit rechts. Den rechten Fuß nach vorn, Gewicht wechseln, wieder zurück. Den rechten Fuß nach hinten, Gewicht wechseln und wieder zurück. Ich zeige das noch einmal von dieser Seite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Den rechten Fuß nach vorn, eine vierte Linksdrehung. Den rechten Fuß nach vorn, eine vierte Linksdrehung. Jetzt setzen wir die rechte Ferse vorn auf, an den linken ran. Die linke Ferse vorn aufsetzen und an den rechten Fuß ran. Diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In diesem Tanz gibt es auch eine Brücke. Und zwar am Ende der fünften Runde kommen folgende Schritte hinzu. Jetzt setzen wir unseren rechten Fuß etwas zur Seite. Schwingen die Hüfte rechts, links, rechts, links. Also. 1, 2, 3, 4. Diese vier Count kommen am Ende der fünften Runde hinzu. Und jetzt viel Spaß beim Tanzen.